Er ist mit euch allen. Liebe Schwestern und Brüder, wenn heute auch das Ansehen der Kirche vielen Belastungen ausgesetzt ist, haben wir trotzdem einen Reichtum an Schätzen, ja, an einem ganz besonderen Schatz, nämlich an Jesus Christus. Und wir haben Frauen und Männer, die sich in diese Kirche einbringen, die dem Beispiel des guten Hirten folgen und die Mitglieder der Kirche führen und für sie da sind, ihnen helfen, ihnen beistehen. Die Sorge um Berufe der Kirche und das Gebet für geistliche Berufe ist Aufgabe der ganzen Gemeinde. Priester und Ordenschristen kommen aus Gemeinden, um für Gemeinden, um für Menschen da zu sein. Aber sie fallen nicht vom Himmel. Trotz aller Anstrengungen können wir Berufungen nicht machen. Unser Gebet um Berufungen ist nicht Ersatz für aktives Tun, sondern die Grundlage. Liebe Schwestern und Brüder, dieses Anliegen der geistlichen Berufungen ist fest verwurzelt mit dem Sonntag des guten Hirten. Er, Jesus Christus, führt uns. Er führt die Seinen. Er führt die Kirche. Und es braucht Menschen, die sich von ihm rufen lassen, die sich von ihm führen lassen, die mit ihm gehen. Und wer soll es sonst sein, wenn nicht wir? Er ist jetzt in unserer Mitte. Er möchte unser Herz öffnen für die frohe Botschaft. Er möchte uns animieren, dass wir ihm, dem guten Hirten, folgen. Mit unserem ganzen Leben. Aber ganz bewusst, voll Vertrauen. Herr Jesus Christus, wie ein Hirte seinen Schafen, so zeigst du uns den richtigen Weg. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, wie ein Hirte sich um seine Schafe sorgt, so sorgst du dich um jeden Einzelnen. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, wie ein Hirte die Tiere in seiner Herde kennt, so kennst du auch jede und jeden von uns. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, Gott hat Jesus an unsere Seite gestellt. Er möchte uns durch Jesus Christus zu sich führen, bei sich haben. Singen wir ihm für dieses Geschenk in Gloria dankbaren Herzen Lob und Preis.
Lass uns ihm folgen, unseren Platz finden und erfahren, was es bedeutet, erfüllt zu leben. Mit ihm, Jesus Christus, deinem Sohn, unseren auferstandenen Herrn, Erlöser und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und Leben schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen sagte Petrus, erfüllt vom Heiligen Geist: Ihr Führer des Volkes und ihr Ältesten, wenn wir heute wegen einer guten Tat an einem kranken Menschen darüber vernommen werden, durch wen er geheilt worden ist, so sollt ihr alle und das ganze Volk Israel wissen: Im Namen Jesu Christi des Nazaräers, den ihr gekreuzigt habt und den Gott von den Toten auferweckt hat. Durch ihn steht dieser Mann gesund vor euch. Dieser Jesus ist der Stein, der von euch Bauleuten verworfen wurde, der aber zum Eckstein geworden ist. Und in keinem anderen ist das Heil zu finden. Denn es ist uns Menschen kein anderer Name unter dem Himmel gegeben, durch den wir gerettet werden sollen. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem 1. Johannesbrief. Brüder und Schwestern, seht, welche Liebe uns der Vater geschenkt hat. Wir heißen Kinder Gottes und wir sind es. Deshalb erkennt die Welt uns nicht, weil sie ihn nicht erkannt hat. Geliebte, jetzt sind wir Kinder Gottes, doch ist nicht noch
offenbar geworden, dass wir sein werden. Wir wissen, dass wir ihm ähnlich sein werden, wenn wir offenbar sind. Denn wir werden ihn sehen, wie er ist. Wort des lebendigen Gottes. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus: Ich bin der gute Hirt. Der gute Hirt gibt sein Leben hin für die Schafe. Der bezahlte Knecht aber, der nicht Hirt ist und dem die Schafe nicht gehören, sieht den Wolf kommen, lässt die Schafe im Stich und flieht. Und der Wolf reißt sie und zerstreut sie. Er flieht, weil er nur ein bezahlter Knecht ist und ihm an den Schafen nichts liegt. Ich bin der gute Hirt. Ich kenne die meinen und die meinen kennen mich, wie mich der Vater kennt und ich den Vater kenne. Und ich gebe mein Leben hin für die Schafe. Ich habe noch andere Schafe, die nicht aus diesem Stall sind. Auch sie muss ich führen und sie werden auch meine Stimme hören. Dann wird es nur eine Herde geben und einen Hirten. Deshalb liebt mich der Vater, weil ich mein Leben hingebe, um es wiederzunehmen. Niemand entreißt es mir, sondern ich gebe es von mir aus hin. Ich habe Macht, es hinzugeben, und ich habe Macht, es wiederzunehmen. Diesen Auftrag habe ich von meinem Vater empfangen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Wer einen wachen Blick auf die politischen und gesellschaftlichen Verhältnisse hat, der muss mit zunehmendem Unbehagen feststellen,
dass sich weltweit, aber auch bei uns selber, mehr und mehr ein Typus von politischen Regierungen und Machthabern etabliert hat, der einen Staat autoritär leitet, Macht missbraucht, Gesetze zu seinen Gunsten verändert, tief liegende Ängste des Volkes manipuliert, nationalistisch und protektionistisch argumentiert und handelt, mit Falschmeldungen arbeitet und zuerst und allein nur das eigene Land und die eigenen Interessen im Auge hat. Liebe Schwestern und Brüder, diesen Satz habe ich in dieser Woche in einer Schlagzeile gelesen. Und man kann es drehen und wenden, wie man will. In diesem einen Satz steckt die ganze derzeitige Wahrheit drin. Ob wir nun nach Russland schauen oder in die Türkei, ob wir nach China blicken oder nach Ungarn, ob wir die Relikte aus den USA betrachten oder ob wir nach Großbritannien schauen oder ob wir uns noch weitere andere Länder herauspicken. Es ist im Grunde überall zu beobachten. Aber auch in unserem eigenen Land stellt man inzwischen ähnliche Tendenzen fest. Diese Verhaltensweisen machen es natürlich immer schwieriger, das Miteinander der Völker unter einen Hut zu bringen. Liebe Schwestern und Brüder, wie erlösend muss da dieses Wort von Jesus als dem guten Hirten tun. Anders als ein bezahlter Knecht, der letztlich kein Interesse an den Schafen hat und sich aus dem Staub macht, wenn der Wolf und damit die Gefahr kommt, bleibt der gute Hirte in seiner Verantwortung für die ihm Anvertrauten. Der gute Hirte im Sinne von Jesus arbeitet nicht aus Eigen- oder reinem Kleingruppeninteresse. Der gute Hirte engagiert sich, weil ihm die Schafe ihr Wohl und Wehe am Herzen liegen. Vielleicht gehören ihm die Schafe gar nicht. Vielleicht gehören sie ihm. Wichtig ist, er kümmert sich. Und zwar egal, was kommt. Die Qualität eines guten Hirten zeichnet aus, dass er will, dass die ihm Anvertrauten wachsen und gedeihen können. Dass sie neben und mit anderen Schafen und Schafherden genügend Raum, Nahrung und Schutz haben. Der gute Hirte kennt und hat noch andere Schafe, für die er auch verantwortlich ist. Diese kennen seine Stimme und hören auf sie, auch wenn sie ganz woanders sind. Liebe Schwestern und Brüder, unsere Welt, unsere Zeit lechzt nach Frauen und Männern mit dieser gute Hirte-Qualität, die aus Neigung, Interesse, Liebe und Hingabe handeln. Diese Menschen gibt es, ihre Stimme wird nur leider selten gehört. Liebe Schwestern und Brüder, diese Menschen gibt es in allen Ländern, die gibt es auch hier bei uns. Aber wir könnten sie aufzählen.
Aber warum? Wir haben Jesus Christus, den guten Hirten. Und er hat eine Botschaft für jede und jeden von uns. Und sein Wort, seine Worte, seine Botschaft gelten uns allen. Ich bin der gute Hirte. Ich kenne die meinen und die meinen kennen mich. Ich gebe mein Leben hin für die Schafe. Liebe Schwestern und Brüder, was wollen wir mehr und was brauchen wir mehr? Halten wir uns an ihn, an den guten Hirten. Wir brauchen deshalb nicht die Politik einfach so wegtun. Wir müssen wach sein. Aber er, Jesus Christus, möchte uns führen. Trotz aller Schwierigkeiten, trotz allem Drumherum. Er möchte uns führen, wie der gute Hirte seine Schafe führt. Er kennt uns. Er weiß, was wir brauchen. Er führt uns auf saftige Weide. Liebe Schwestern und Brüder, gemeinsam den Glauben zu bekennen, meint nicht, einfach auswendig Gelerntes herunterzuleihen. Das, von dem ich überzeugt bin, gelegentlich gemeinsam mit anderen, vor mir und anderen auszusprechen, soll und kann mich in meiner Überzeugung stärken. Und es kann mir helfen, mir zu versichern, dass uns gemeinsam etwas trägt. So lasst uns nun unseren gemeinsamen Glauben bekennen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde. Und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten. Ich bin der gute Hirte. Ich kenne die meinen und die meinen kennen mich. Im Vertrauen auf diese Zusage Jesu bitten wir. Stärke den Papst, die Bischöfe, die Priester, die Ordenschristen, die Diakone und auch die Hirten anderer christlicher Kirchen in ihrem Dienst. Festige sie in der Treue zu dir. Wir bitten dich. Wecke auch heute wieder mehr Berufungen zum priesterlichen Dienst. Bestärke die Priesteramtskandidaten darin, ihrer Berufung zu folgen, wenn du sie rufst. Berufe Christinnen und Christen, die im Ordenstand dir dienen möchten, um dich, um deine Liebe in der Welt zu bezeugen. Lass alle, die ehren- und hauptamtlich im Dienst der Kirche stehen, ein lebendiges Zeugnis deiner Menschenfreundlichkeit sein. Lass uns alle den Frieden leben, den du für diese Welt erdacht hast. Nimm unsere lieben Verstorbenen auf in deinen himmlischen Frieden. In einem Augenblick der Stille
lass uns auch in unseren ganz persönlichen Anliegen bitten. In den Anliegen aller Mitglieder unserer freien Gemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich, guter Gott, du berufst Frauen und Männer, deine Zeuginnen und Zeugen in der Welt zu sein. Schenke allen deinen guten Geist, die sich ganz in deinen Dienst stellen. Führe sie auf ihren Weg und gib, dass ihr Leben und Wirken ein Zeichen deines kommenden Reiches für die Kirche und für die Welt ist. Darum bitten wir dich durch Jesus Christus, unseren Herrn. Lasst uns beten. Guter Gott, Brot und Wein befinden sich hier auf dem Altar, um verwandelt zu werden. Wir bitten dich, wandle mit diesen Gaben auf uns, damit wir Sinn finden in unserem Leben durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Der Herr ist mit euch. Wo habt ihr eure Herzen? Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Guter Gott, wir preisen deine Barmherzigkeit und danken dir für deine Geduld. Du nimmst uns Menschen, wie wir sind, und schaust nicht auf unser Versagen. Selbst wo die Sünde überhand nahm, zeigte sich noch überwältigender deine Gnade. Dein göttliches Verzeihen fordert uns heraus, selbst zu verzeihen. 70 Mal, 7 Mal. Wir danken dir um Jesu Willen, der
der stets bereit war, das versöhnende Wort zu sprechen. Deine Sünden sind dir vergeben. Seine Liebe erwies sich am Kreuz. Sie war größer als all unsere Bosheit. Bis in den Tod war sein Leben ein Dienst für uns Menschen, so wie der gute Hirte sein Leben für seine Schafe hingibt. So zeigte der Meister den Schülern den Weg, der Geringste zu werden und groß zu sein, zu sterben und wahrhaft zu leben. Darum preisen wir dich in der Gemeinschaft der Kirche und rufen mit den Chören der Engel zu deiner Ehre. Bis ans Ende der Zeiten versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche immer wieder neu, ein Fest der Auferstehung unseres Herrn Jesus Christus. Durch ihn, der zu deiner Rechten erhöht ist, bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gabe durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann: Er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria,
mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus, mit allen unseren Namenspatronen und mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Dienern, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordenschristen und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich unserer Geschwister im Glauben, Annemie und Franz Lacher, die du aus dieser Welt zu dir heimgerufen hast. Durch ihre Taufe gehören sie Christus an. Ihm sind sie gleich geworden in ihrem Tod. Gib ihnen auch Anteil an der Auferstehung, wenn Christus die Toten auferweckt und unseren irdischen Leib seinem verklärten Leib ähnlich macht. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch an den verstorbenen Georg Liedl. Mit Irmi und Ingrid Heumann an die verstorbene Bertha Reuth. Mit der Familie Monika Ruller an die verstorbene Mama und Oma Anna Danzer. Mit Maria Mehlbretter an die verstorbene Maria Schneider. Mit Margit Schachbauer an ihren verstorbenen Vater. Sowie schließlich mit der Familie Erhard an den verstorbenen Franz Erhard. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Dann wirst du alle Tränen trocknen. Wir werden dich, unseren Gott, schauen, wie du bist, dir ähnlich sind auch ewig und dein Lob singen ohne Ende. Darum bitten wir dich, durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir von ein mächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Das Bild vom guten Hirten hat sich im Laufe der Zeit in die negative Schiene entwickelt. Wer will schon ein dummes Schaf sein? Liebe Schwestern und Brüder, wir können uns von den Schafen sehr wohl eine Scheibe abschneiden. Die rennen nicht einfach irgendwelchen dahergelaufenen nach, sondern sie laufen ihrem Hirten nach. Und er, Jesus Christus, möchte unser guter Hirte sein. Dazu hat Gott, unser und sein Vater, ihn in diese Welt gesandt. Beten wir zu diesem, unserem Vater im Himmel, wie Jesus selbst es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede Jesu Christi, des Auferstandenen, des guten Hirten, ist alle Zeit mit euch allen.
Jesus Christus. Er hat sich wie der gute Hirte für die Seinen hingegeben. Er hat sich für uns hingegeben. Und er schenkt sich uns, er gibt sich uns in die Hand, damit wir gestärkt dadurch unseren Weg gehen und den richtigen Weg, den Weg, der zur saftigen Weide führt, finden. Schauen wir auf ihn und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter mein Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Ich bin der gute Hirte. Ich kenne die meinen und die meinen kennen mich. Guter Gott, du kennst mich, du weißt um mich. Ich bin dir nicht gleichgültig, dir liegt etwas an mir. Du schaust, dass ich mich nicht verirre oder verloren gehe. Ich möchte dich aber auch kennen. Auch ich will dir immer wieder neu nachgehen und dich suchen. Ich will deine Spuren in meinem Leben entdecken und die Fährte zu dir nicht verlieren. Wir bitten dich, sei du bei jeder und jedem von uns. Sei bei uns wie ein guter Hirte, der uns durchs Leben führt und der uns immer wieder zur Quelle des Lebens bringt. Durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, wir werden Tag für Tag mit Nachrichten und derzeit hat man eben den Eindruck, vor allem mit schlechten Nachrichten zugedeckt. Warum lassen wir uns nicht einfach auch eine gute Botschaft sagen? Zum Beispiel, er ist unser guter Hirte. Er kennt uns und er führt uns. Und wir kennen ihn ja eigentlich auch. Vertrauen wir ihm. Er ist an unserer Seite, er behütet, er begleitet, er stärkt uns. Ja, er segnet uns. Der Herr ist mit euch. Der Herr sei vor dir, damit er dich führt und leitet, wenn du nicht mehr weiter weißt. Der Herr sei hinter dir, damit er alle Gefahren von dir abhält und dich immer im Auge hat. Der Herr sei neben dir, damit er dich stützt und hält, wenn du einen Wegbegleiter brauchst. Der Herr sei unter dir, damit er dich auffängt und trägt, wenn du auf deinem Weg stolperst. Der Herr sei in dir, damit er dich tröstet und dir immer zur Seite steht. Der Herr sei über dir, damit er dich segnet und unter seinen Schutz nimmt. Der Herr sei immer bei dir. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Dir sei gesegnet.